Guten Tag, meine Damen und Herren. Mein Name ist Cornelius van Lessen, der feinstoffliche Virenscanner, energetischer Heiler. Wir haben ein schönes Video, einen schönen Namen, den haben wir uns gerade ausgesucht, das Schnarcher-Video. Es geht ganz einfach um das Schnarchen von Männern und Frauen, die nachts schnarchen. Gibt es verschiedene Ursachen. Wir schauen mal, wie viele Ursachen ich finde und dann werden wir das mal löschen. Okay, so, dann laden wir jetzt hiermit alle ein, die dieses Video gerne schauen möchten. Und damit wir sie haben, jetzt warte ich eben, bis sie da sind. Okay, jetzt kommen sie. Ich fühle praktisch, das werden sich doch ein paar mehr ansehen, offensichtlich. Das Thema haben schon öffentlich ein paar mehr. Gut, jetzt geht's los. Da brauchen wir nichts machen. Jetzt würde ich gleich von Anfang an in den Rachenraum gehen. Sie wissen ja, es ist immer Unterstützung der Selbstheilungskräfte und das ist auch korrekt so. Energien rausnehmen, die dort nicht hineingehören und das werde ich jetzt gleich machen. Jetzt geht's los. Machen Sie mal bitte den Mund auf. Nee, Sie brauchen nicht. Ich mache das virtuell. Jetzt geht's. Jetzt haben wir es schon. Die multidimensionale Persönlichkeit ist da. Und beim Schnarchen ist irgendwas im Rachenraum nicht in Ordnung. Bei vielen. Das machen wir jetzt mal energetisch. So. So. Ja, mache das jetzt so in der Kleinarbeit frei für Sie. Praktisch wie so ein Bindegewebe, was so ein bisschen schwach geworden ist. Aber es wird nicht ohne Grund schwach, so wie ich das registriere. Deswegen, ich wäre da nicht drauf gekommen, wenn nämlich der eine oder andere Kunde da mal darüber angesprochen hätte, dass da energetisch auch was möglich ist. Persönlich schnarche auch. Ich muss das Video mir also selber auch anschauen. Sie wissen ja, manchmal hat der Schuster die schlechtesten Schuhe. Wo man da gar nicht zukommt und denkt da auch gar nicht groß dran. Ne? Aber Schnarchen gibt es ja auch diese Extremfälle. Ich weiß nicht, wie weit es jetzt hilft, aber Extremfälle, wo praktisch dann die Luftröhre abgeschlossen ist und willig keine Luft mehr reingeht. Also dann wird es dann dramatisch. Es ist alles abgedeckt, ob das jetzt das heilt, das weiß ich nicht, aber auf jeden Fall können die Selbstheilungskräfte im Körper wieder aktiv werden und dieses Problem dann beseitigen, wenn wir Glück haben.
Also man muss da in dem Gaumenbereich ganz schön aufräumen. Der eine oder andere wird vielleicht merken, dass es da leichter sich anfühlt. Ne? Oder auch nicht, spielt keine Rolle. So. So, ich glaube, es ist jetzt ziemlich frei. Sie können sich ja, wie gesagt, immer wieder anschauen, solange wie Sie es brauchen. Fühlt sich aber jetzt frei an. Machen wir nochmal eine Energiekugel hinterher zum Verdauen. So, wunderbar, das ist gut. Jetzt gehen wir vorsichtshalber nochmal schnell in diesen Nasenraum. Nicht, dass wir irgendwelche Nebenhöhlen haben, die da voll sind und des Nächtens in den Rachen reinlaufen. Das war das unterm Auge und jetzt gehen wir mal über dem Auge. Und praktisch so einen kleinen Dauerinfekt versorgen. Ne? Ich hatte jemand, der hatte Nasenentzündung und der hatte immer mit den Bronchien Probleme, waren die tausendmal immer jede Nacht oder jeden Tag das dann irgendwie reintropfte und für so eine quasi Dauerentzündung gesorgt hat. Also das ist eine lästige Sache. Manchmal sind die Zusammenhänge auch komplexer, als man sich das vorstellt. Ne? So, oben die Höhle ist frei, die unterm Auge ist frei. Also für die Schnarcher sei dann auch nochmal das Nasenvideo empfohlen, sich das separat anzuschauen. Das mache ich jetzt im Schnelldurchlauf, aber müsste wohl reichen, denke ich. Das haben wir. Okay. Dann ist der ganze Rachenapparat gehört zum 5. Chakra, Kehlkopfchakra, also dieser Energiebereich. Aussprechen der eigenen Wahrheit ist das Thema und da sitzen auch alle Organe dran. Machen wir das Chakra, aktivieren wir für alle. Bitte um Löschung sämtliches Karma aus diesem Leben. 5. Chakra, in allen Dimensionen, in allen Zeiten. Löschung, Forschung, Löschung, bitte um Geherausgleich, Schulausgleich. Bitte um Löschung des Karmas aus früheren Leben. Bezüglich des 5. Chakras in allen Dimensionen, in allen Zeiten. Löschung, Forschung, Löschung, bitte um Geherausgleich, Schulausgleich. Und bitte um Löschung des Karmas der Vorfahren bezüglich des 5. Chakras in allen Dimensionen, in allen Zeiten. Löschung, Forschung, Löschung, bitte um Geherausgleich, Schulausgleich. Passt. Wunderbar. So, jetzt gucken wir nochmal, gibt es noch andere Gründe? Die sind ja eher psychologischer Natur, aber für diese multidimensionale Persönlichkeit. Ersticken. Bitte um Löschung sämtliche Karma, Ersticken aus diesem Leben, in allen Dimensionen, in allen Zeiten, Löschung, Forschung, Löschung, bitte um Geherausgleich, Schulausgleich. Bitte um Löschung sämtliches Karma aus früheren Leben, in allen Dimensionen, in allen Zeiten, Löschung, Forschung, Löschung, bitte um Geherausgleich, Schulausgleich. Und bitte um Löschung sämtliches Karma, Ersticken aus unserem Karma der Vorfahren in allen Dimensionen, in allen Zeiten,
Löschung, Forschung, Löschung mit dem Schulausgleich. Und Löschung des Karmas, des Täterlebens aus diesem Leben in allen Dimensionen, allen Zeiten, wo wir Menschen erstickt haben, in allen Dimensionen, allen Zeiten. Löschung, Forschung, Löschung mit dem Schulausgleich. Täterleben in früheren Leben, in allen Dimensionen, allen Zeiten. Löschung, Forschung, Löschung mit dem Schulausgleich. Und Täterleben unserer Vorfahren in allen Dimensionen, allen Zeiten. Löschung, Forschung, Löschung mit dem Schulausgleich. So. Okay, haben wir noch einen Aspekt? Kommt nichts mehr. Ich glaube, wir haben es gut abgearbeitet. Ja, sehr schön. Also wie gesagt, Sie haben die Möglichkeit, immer wieder dieses Video sich anzuschauen. Empfehlung wäre es am Anfang häufig und dann auszuweiten. Vielleicht haben Sie jemanden, der bezeugen kann, ob es besser geworden ist oder nicht. Also Sie schlafen mit der Partnerin oder dem Partner zusammen. Dann wird sich das ja irgendwie rausstellen. Manche merken auch selbst, das ist alles ein bisschen freier, Gaumen, Nasenapparat, dann hat es ja seine Wirkung schon getan. Sehr schön. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Mein Name ist Cornelis von Lessen, ich bin der feinstoffliche Virenscanner und würde mich freuen, wenn Sie beim nächsten Mal wieder einschalten. Machen Sie es gut, bis bald.